Er zählt zu den wichtigsten Flughäfen in Europa mit riesigen Terminals. 1400 Starts und Landungen täglich. 20.000 Koffer pro Stunde. Gepäck von 69 Millionen Passagieren jährlich. Wie funktioniert diese Kleinstadt mit 80.000 Mitarbeitern? Für Sicherheit sorgen, das ist der Job von Follow Me-Fahrer Mario Hahn. Metall ist ganz schlecht. Sowas kann zur Katastrophe führen, deshalb muss sowas sofort entfernt werden. 4000 Schnitzel, kiloweise Gemüse, jeden Tag. Stress in der größten Kantine des Flughafens. Die größte Herausforderung ist halt hier wirklich um 9 Uhr fertig zu sein. Eine Herausforderung hinter den Kulissen an Deutschlands größtem Airport. Noch ist es dunkel am viertgrößten Flughafen in Europa. Eine Fläche so groß wie 3200 Fußballfelder. Ein eigener Stadtteil von Frankfurt. Tor 75. Frankfurt, 6 Uhr, die Frisur hält, jawohl. Dienstbeginn für Mario Hahn. Er hat heute Frühschicht. Sein Arbeitsplatz ist noch 3 Kilometer entfernt, mitten auf dem Flughafengelände. Er und seine Kollegen können dort weder mit ihren Autos parken noch hinlaufen. Ich muss ja erstmal zu meinem Arbeitsplatz gelangen, der ist ein bisschen weit draußen. Und da kommt immer ein Fahrer, der bringt uns dann an so einen Shuttle. 10 Minuten dauert die Fahrt, quer über das Vorfeld. Ja, halbwegs. Muss ja, gell? Vielleicht gibt es immer einen Kaffee, dann geht's besser. Ganz dicht dran an den Flugzeugen. Für Mario Hahn ein Traumjob. Ein Albtraum dagegen die Frühschicht für ihn. Auch deshalb, weil er jeden Tag 70 Kilometer zur Arbeit fährt. Das heißt, 3 Uhr aufstehen. So, jetzt sind wir da. Die Basis der Follow Me-Fahrer liegt direkt an einer Start- und Landebahn. Turbinendröhnung und Kerosinduft pur. Gleich beginnt die tägliche Dienstbesprechung. Doch zuerst braucht Mario Hahn einen starken Kaffee. Dann kann es losgehen. Nein, Follow Me-Fahrer tragen keine Einheitsfrisur. Die beiden Herren kennen sich einfach gut. Wir sind Brüder, die Hahns. Wir kommen aus der Nähe von Limburg und sind schon über 30 Jahre hier im Flughafen. Wie ist es, als Brüder zusammen beim selben Arbeitgeber zu sein oder so zusammen? Ist das schön? Manchmal praktisch. Läuft ohne Probleme. Wie ist das gekommen, dass ihr beide hier gelandet seid, auch ausgerechnet bei Follow Me? Wir haben in verschiedenen Abteilungen hier gearbeitet am Flughafen und später, als dann Leute gesucht wurden, hat man sich dementsprechend beworben. In dem Fall er. Und seitdem sind wir zusammen hier in der Abteilung. Wie verbringt ihr mal auch Zeit hier zusammen am Flughafen? Auch mal Pause oder wie macht ihr das? Auch mal Pause. Wir kommen als Fahrgemeinschaft, fahren schon sehr lange zusammen. Das harmoniert wunderbar. Alles gut. Windwarnung haben wir, habt ihr gesehen, bis um 8 Uhr. Die Position Sierra 411 und 413, die sind gesperrt. Und zwar da, wo es blau gekennzeichnet ist. Wetteraussichten, neue Bauarbeiten, neue Gefahrenstellen. Im Briefing erfahren die Hahn-Brüder alles, was wichtig ist für ihre Arbeit. Schichtleiter Marius Gerlich versorgt sie auch gleich mit Aufträgen. So, das waren die Neuigkeiten für heute. Von der Follow Me-Basis im Westen Richtung Terminal, Flugsteig B. Zwischen Flugzeugen aus Kanada und Japan ist eine der größten Kantinen Deutschlands. Janni, hast du alles? Brauchst du noch irgendwas? Bauernfrühstück, ja, kommt in 5 Minuten, ja. Kurz vor 6. Die nächsten 3 Stunden ist Küchenchef Kai Liebert im Dauereinsatz. Er ist verantwortlich für das Essen tausender Flughafenmitarbeiter. Eine halbe Stunde haben er und sein Team noch Zeit für das Frühstücksbuffet. Dann kommen die ersten 100 Gäste. Ich gucke, dass hier die Kaffeemaschinen laufen. Hier, das ist immer wieder mal ein Problem, weil da wirklich auch sehr viel Kaffee durchläuft.
Da haben wir teilweise 50.000 Kaffee, die so in einem Monat hier durchlaufen. Müsli, Quark, Obst. Seit 5 Uhr sind seine Mitarbeiter am Rühren, Schälen und Frittieren. Die Kunden mögen es morgens schon deftig. 500 Portionen Spiegeleier gehen gleich über die Theke. Frühmorgens riecht es nach Bratwurst, Bohnen, Toast Hawaii und Leberkäse. Und das täglich, jede Woche. Parallel zum Frühstück kocht der Kessel. In 3 Stunden muss auch das Mittagessen fertig sein. 5 Hauptgerichte. Das ist die größte Herausforderung, ist halt hier wirklich um 9 Uhr fertig zu sein. Und das haben auch die meisten Kantinen haben das hier nicht. So. Die haben erst um 11 Uhr auf. Wir sind die Erste, die auf hat. Also heißt es auch für uns immer angasen morgens. Ja? Ab jetzt läuft der Countdown. Nichts darf schiefgehen. Heute auf dem Speiseplan Piccata mit Schweinefleisch und rheinischer Sauerbraten mit Vorspeise. Jeweils 400 Portionen sind zunächst geplant. Sie können auch das Doppelte, je nach Nachfrage. Solche Mengen sind auch für den erfahrenen Großküchenchef außergewöhnlich. Ich habe ja vorher in der 4-Sterne-Gastronomie gearbeitet. Wir haben natürlich mit ganz anderen Zahlen gearbeitet hier. So 400 Portionen ist natürlich für mich jetzt schon eine große Sache. Für hier ist es eigentlich wenig. Ja, wir machen ungefähr 1100 Hauptgänge am Tag. Davon ist jetzt ein Teil hier 400 davon. Das andere kommt noch dazu. Die Schnitzel sind da, 800 Stück. In 3 Stunden müssen sie gebraten sein. 3 Kilometer entfernt im Westen ist die Basis der Follow-Me-Fahrer. Die Hahn-Brüder müssen aufs Vorfeld. Kurze Absprache auf Hessisch. Mit dem Lampenwagen oder was, Frank? Ja, wie soll die dann da reinpassen? Ja, entweder ihr fahrt den Lampenwagen und ich fahre den Wir fahren mit dem Auto, mit dem Follow-Me Dann mit. fahre ich mit dem Lampenwagen rüber und dann tun wir das Wo startest du dann? Wo sollst du dich dann hinstellen jetzt? drüber im Süden. Sierra wie viel? Sierra 7, so ist das irgendwo. Sierra da 7, geht's dann okay. rüber irgendwie. Treffen wir uns bei Sierra 7, okay? Okay. Sierra 7, so heißt eine der Fahrstraßen am Flughafen. Vergangene Nacht hat sich ein Pilot verfahren. Er war auf eigene Faust unterwegs, ohne Unterstützung der Follow-Me-Fahrer. Das kann dann auch mal schiefgehen. Ein Flieger ist wohl in die Baustelle gerollt gestern. Da gab es wohl ein kleines Missverständnis. Ja, das wurde aber dann von uns entschärft. Wurde halt heute noch mal angesprochen. Und gestern war auch Nebel. Bei Nebel ist schon mal möglich, dass sowas passieren kann. Ne? Zum Glück ist nichts passiert. Der Pilot ist offenbar zum ersten Mal in Frankfurt gelandet. Mario Hahn ist seit 30 Jahren am Flughafen. Von Langeweile keine Spur. Das ist immer wieder faszinierend. Jumbo ist natürlich auch faszinierend. Autos, Busse, Lastwagen dürfen nur auf gekennzeichneten Fahrbahnen unterwegs sein. Follow-Me-Fahrer nicht. Sie können kreuz und quer düsen, denn sie kontrollieren auch die Fahrstraßen der Flugzeuge. Ja, man darf nirgendwo gegenfahren. Man hat auch schnell was übersehen. Und wenn man so nah dran ist, kann es auch schon mal teuer werden. Teuer ist es für Mario Hahn noch nie geworden. Nee, A330. Der 50-Jährige kennt fast alle Flugzeugtypen. Könnte locker für eine Quizshow reichen. Ja, schon. Wenn ich wach wäre, könnte ich ihn verraten. Ja. Dafür gibt's Kaffee und Flughafenadrenalin. Das hält wach, sagt er. Dann müssen wir mal ein bisschen den Müll beseitigen, der hier rumliegt. Papier und Plastik, immer schlecht. Gummi, Pappe, Folie. Auf dem Gelände fliegt so einiges herum. Gefährlich, sagt Mario Hahn. Das räumen wir immer weg. Ja, wenn die Triebwerke das ansaugen, ist natürlich nicht von Vorteil. Das ist Sierra 7. Mario ist angekommen. Die grünen Lampen leuchten den Piloten den Weg. Hier dürfen sie entlangfahren. Doch diese Wege sind alt. Sie müssen erneuert werden. Vor allem nachts, wenn kaum Flugbetrieb ist. Während der Bauarbeiten sind die Wege gesperrt mit roten Lampen. Sind die Arbeiten erledigt, werden die Rollwege wieder freigegeben. Geht nur um hier die Sperrung. Die Sperrung.
Mario und sein Bruder sollen die Warnlampen abholen. Mhm. Auf dem Romeo. 1, 2, 3, 4. Doch die Hahn-Brüder können nicht loslegen. Eine Kehrmaschine reinigt noch die Fahrbahn. Ein anderer Kollege kontrolliert die Strecke. Er sucht nach gefährlichen Gegenständen, Steine, Werkzeuge, die vergessen wurden. Erst wenn er sein Okay gibt, dürfen die Hahns starten. Geht los. Jo. Sie fahren parallel entlang einer Start- und Landebahn. Die ist auch noch gesperrt. Zur Sicherheit für die Hahn-Brüder. Sind die Lampen weg, informieren sie den Tower. Minuten später werden hier schon die ersten Flieger rollen. Lass die an, die Lampe. Wieso an? Anlassen. Die bleiben jetzt an, damit ich weiß, welche Lampen gestellt wurden. Und dementsprechend weiß ich auch, wie ich die laden muss. So, jetzt fahren wir auf die andere Seite, holen die andere Kette und so weiter und so fort. Noch 3 Absperrungen, 30 Lampen. Dann ist auch diese Bahn wieder frei und sicher. Vom Süden einmal quer über alle Start- und Landebahnen direkt in die größte Kantine. Knapp 500 Brötchen sind fertig fürs Erste. Sind wir gut in der Zeit? Schaffen wir bis nachher, oder? Jawohl, jawohl. Nur noch 5 Minuten, dann kommen die ersten Gäste zum Frühstücken. Fertig? Soweit? Ja, wunderbar, können wir es rausgeben. Alles klar. Jo, dann los. Alles rechtzeitig fertig. Kai Liebert und sein Team bereit für den ersten großen Ansturm aufs Bauernfrühstück. Das ist also eine Sache, wo richtig gut satt macht und das mögen sehr viele Leute hier, die das essen morgens. Gehen so 40 Portionen morgens, also das ist aber auch natürlich schon eine deftige Angelegenheit. 6:30. Pünktlich öffnet die erste Kantine am Flughafen. 4000 Mitarbeiter kommen täglich zum Essen. 1,5 Millionen Menschen pro Jahr. Warme Mahlzeiten gibt es fast rund um die Uhr. Deshalb ist die Kantine so beliebt, auch bei Piloten, Flugbegleitern und Polizisten. Das Essen darf nie ausgehen, sagt Kai Liebert. Fast 22 Stunden bleibt die Kantine auf, bis morgen früh um 4. Ja, sieht gut aus, ja. Lässt sich dann gut aufgestellt, läuft alles gut. Das heißt, Sie müssen so auf alle Sachen hier achten oder mal draußen gucken? Genau, draußen gucken drin, ob das nirgendwo irgendwie zu Schlangenbildung kommt und dass wir hier drinnen eigentlich auch unser Essen kochen. Noch 2 Stunden, dann müssen auch Schnitzel und Sauerbraten über die Theke schweben. 3 Kilometer westlich ist einer der Frachtbereiche. Die Hahn-Brüder sind an Position F235. Ich glaube fast, der hat schon wieder einen Scherbolse gehimmelt. Eigentlich wollte der Pilot zur Startbahn. Jetzt blockiert er mit seinem Flieger mehrere Straßen. Nee, noch nicht. Flugzeuge können nicht rückwärts fahren, deshalb werden sie geschleppt. Dabei ist irgendetwas gebrochen. Wahrscheinlich die Abschleppstange, vermutet Mario Hahn. Kommt vor. Wichtig ist jetzt, dass die alle Metallteile wieder einsammeln, die da vielleicht runtergefallen sind. Kontrolliert ihr das dann nochmal? Ja, das wird nachher nochmal kontrolliert. Jetzt steht er natürlich mitten auf der Fahrstraße, so kann er nicht stehen bleiben. Jetzt kommt nochmal eine neue Schleppstange oder ein neuer Scherbolzen und dann müssen wir mal schauen, ob es dann funktioniert. Ja? Ja, guck mal, ich hab dir was geschickt. Okay. Jetzt haben wir einen Bündelfunkauftrag im Osten. Was heißt das? Da müssen wir ein betriebsfremdes Fahrzeug rauslotsen. Der hat keinen Führerschein, der wird von uns jetzt rausgelotst. Kein Führerschein heißt? Kein Vorfeldführerschein, ist irgendeine Firma. Ohne Vorfeldführerschein darf keiner neben solchen riesigen Fliegern fahren. Soeben gelandet aus Abu Dhabi. Der Flughafen hat seine eigenen Verkehrsregeln. Schilder gibt es nicht, dafür Zeichen. Hier ist es auf dem Boden aufgebracht. Hier kann man es sehen, Stopp bei Rollverkehr. Das ist ein Stoppschild mit 2 Fliegern dran. Das heißt dann halt, wenn ein Flieger sich hier in der Nähe befindet, dann muss der Verkehrsteilnehmer hier stoppen. Flugzeuge haben immer Vorfahrt.
Sogar Feuerwehr und Rettungsdienst müssen warten. Und mehr als 30 Stundenkilometer sind auch nicht erlaubt. Das gilt für Flieger genauso wie für Autos. Autokräne, Bagger, aber auch Arbeiter lotst Follow-Me-Fahrer Mario jeden Tag über den Flughafen. Vor allem morgens, wenn die Arbeiter von den Nachbaustellen nach Hause wollen. Mit etwas Glück gibt sogar was zu sehen fürs Fußballerherz. Der Eintracht-Flieger, ne? Dem Fußballtrainer vom FC Liverpool hat er mal die Hand geschüttelt. Jürgen Klopp. Sympathischer Mann, sagt Mario. Jetzt haben wir hier unser Fahrzeug. Wie vermutet. Handwerker einer Baufirma von der Nachtschicht. Einmal zum Ausgang, bitte. Ja, die werden jetzt nach Hause fahren, die machen Feierabend, die bringen wir jetzt raus am Tor 75. Der Lotse fährt vorne weg und die Firma fährt hinterher und dann klappt das. Auftrag erledigt, jawohl. Marius? Schauen wir mal durch hier, wie die Lage aussieht. Mario fährt weiter, wieder in den Westen, zurück zur Position F235. Hier wollte eine Postmaschine starten. Doch beim Schleppen ist die Schleppstange gebrochen. Mario will sicher sein, dass hier keine Metallreste oder andere Hindernisse liegen, die Flugzeugen gefährlich werden könnten. Ja, ich gucke hier schon mal, ob hier irgendwas liegt. Irgendwelche Verschmutzung vorliegt auf der Position. Mal was einsammeln können an Metall, Papier, Pappe, Fettzucker, Ösen, was hier alles so rumliegen kann, Öl. Da liegt was, guck mal. Da habe ich was entdeckt, das geschulte Auge. Was habe ich eben noch gesagt? Metallteile ist zu achten. Und schon haben wir es. Da darf keiner drüber rollen, das kann im Reifen stecken bleiben oder beim Start dann aufgeschleudert werden. Sowas kann zur Katastrophe führen, deshalb muss sowas sofort entfernt werden. Metallteile auf einer Startbahn in Paris haben 2000 eine Concorde-Maschine schwer beschädigt. Das Überschallflugzeug verunglückte. 109 Tote, die meisten waren Deutsche. Metall ist ganz schlecht. Mario will seinen Bruder informieren. Stammt die Schraube von der Abschleppstange oder sogar von der Frachtmaschine? War das 235 mit dem Scherbolzen eben? Das war 235, ja. Hast du das Teil gefunden? Jawohl. Okay. Techniker sollen das Metallstück untersuchen. Alles klar. Alles klar, danke auch. Bruder Frank bringt es hin. Mario ist über seinen Bruder zum Job gekommen. Der ist schon, ich glaube, 4 Jahre länger da wie ich. Und der hat natürlich gesagt, bewerb dich mal am Flughafen. Sicherer Arbeitsplatz auf jeden Fall und dann macht es da auch sehr viel Spaß. Ja, so bin ich zum Flughafen gekommen. Ich mach's gerne, mir macht's Spaß. Ich könnte mir nichts anderes vorstellen im Moment. Hier ist man immer am Puls, hier ist immer was los. Hier ist immer Action. Es ist natürlich auch sehr viel Verantwortung, immer zwischen den großen Maschinen herumzufahren. Aber trotzdem macht es sehr viel Spaß. Bruder Frank hat Neuigkeiten. Ich war mal beim Mechaniker von der DHL. Okay. Das Teil ist vom Scherbolzen unteres Teil. Also das Sehr hat gut. mit der Maschine nichts zu tun. Alles klar. Ciao. Entwarnung. Das Teil gehört zur Abschleppstange. Vom Süden aus Richtung Westen. In die Kantine. Kurz nach 7. Küchenleiter Kai Liebert und sein Team bleiben nur noch knapp 2 Stunden für das Mittagessen. Die große Herausforderung ist jetzt einfach hier drinnen so schnell wie möglich das zu kochen, dass wir um 9 Uhr stehen. Hier wird gerade angekocht. Wir haben das Rotkohl mit Apfelstücken drin.
Hier fängt gerade an, die Tomatensoße zu kochen. Und hier ist im Prinzip der erste Grundstock an Reis, den wir für heute kochen. Er wird jetzt kalt abgeschreckt und ist auch nur zu 2/3 fertig gekocht. Wir kochen jetzt im Prinzip alles 2/3 fertig. Und dann wird es nachher noch durch das Tauchen hier auf der Seite wird es dann fertig gegart. Also da sind 25 Kilo drin, das sind ungefähr 150 Portionen. Das reicht für wie lange? Genau 3 Stunden. Mittagessen werden sie auch heute wieder 11 Stunden lang anbieten. Gut für Schichtarbeiter, Stress für das Küchenpersonal. Das ist ja positiver Stress. Ja. Wir wissen ja, für was wir es tun nachher. Und es gibt nichts Schöneres, als wenn wir nachher um 9 Uhr fix dastehen. Und das ist wirklich das Größte für uns. Ja. Jeden Tag eine neue Herausforderung. Manchmal ist die Karte auch ein bisschen schwieriger, dann wird es knapp. Oder es gibt auch mal Easy-Tage, wo man dann einfach sagt, okay, wir sind eine Viertelstunde vorher fertig. Aber so, das macht das halt aus hier. Das ist der Spannungsbogen und dann, das macht es einfach auch schön. Ich finde es schön. Noch 90 Minuten. Terminal 1, Bereich C. Den kirchlichen Sozialdienst im Flughafen leitet Bettina Janotta. Sie ist auf dem Weg zu ihrem ersten Fall an diesem Morgen. Ein junger Mann wartet im Büro und braucht ihre Hilfe. Hallo Rita. Ja, hallo Bettina. Hallo. Hallo. Der Mann ist gestrandet. Was ist denn passiert? Ja, hat seinen Flug verpasst, weil der Zug verspätet war heute Morgen. Klassiker, ne? Ja, Klassiker. Und er ist gestrandet. Wo muss er hin? Nach Texas. Nach Texas. Und das heißt, er braucht einen neuen Flug. Wir brauchen einen neuen Flug und da haben wir jetzt schon ganz viel gemacht. Wir haben das Konsulat angerufen in Frankfurt. In der Airport-Mission haben sie immer ein offenes Ohr für Passagiere, die Probleme haben, beklaut wurden, kein Geld mehr haben, Trost suchen. Sie helfen. Das heißt, wir können ja kein Ticket für ihn bezahlen, aber wir helfen ihm, dass er sich organisiert, dass er ein neues Flugticket bekommt. Genau, das habe ich ihm auch alles erklärt und er ist jetzt erstmal versorgt. Ich werde ihm noch eine Kleinigkeit zu essen holen. Der Amerikaner war auf Europareise. 4 Wochen. Jetzt sei er pleite. Ja. Das bringen wir dann weg. You make music? Ja. Okay. Kein Geld, kein Hotel. Da bleibt nur noch eine Möglichkeit. The night, yes, in the terminal. Die Nacht muss er im Flughafen schlafen, irgendwo im Terminal. Also die Menschen, die stranden ja, weil sie kein Geld haben für einen Weiterflug. Und dann haben sie auch kein Geld für ein Hotel in der Regel. Und dann versuchen sie, das angehörige Geld überweisen für ein Flugticket. Dabei helfen wir eben. Und die Menschen schlafen dann im Terminal. Sie bekommen von uns eine Decke. Sie bekommen die Möglichkeit, ihr Gepäck einzulagern, damit ihnen das nicht gestohlen werden kann. Dann zeigen wir ihnen Ecken, die ein bisschen ruhiger sind. Und dann schlafen die Nacht und morgen früh geht die Beratung weiter. Was ist dann passiert? Hat er seinen Flug verpasst oder was war das Problem? Er hat seinen Flug verpasst, weil der Zug zu spät war. Und er kann zwar dann bei der Deutschen Bahn da was dann geltend machen, aber erstmal ist sein Flug weg. Und die Flüge verfallen. Wenn das nicht ganz teure Linienflüge sind, sind die verfallen. Das heißt, er muss sich ein neues Flugticket kaufen. Und das kostet Geld, das kostet ein bisschen Zeit, das zu organisieren. Er muss jetzt also 24 Stunden noch hier aushalten? Mindestens. Wir haben auch manchmal Menschen, die warten 4, 5 Tage oder eine Woche auf den nächsten Flug, weil manche Flüge sind schon voll, manche Strecken werden nicht so oft angeflogen. Der Mann hat Glück. Flüge nach Texas werden täglich angeboten. Bettina Janotta holt noch warme Klamotten für den Musiker. Ein Kollege betreut die Kleiderkammer. So. Also hier der Raum dient ja auch dazu, dass sich tagsüber mal jemand ausruhen kann. Die Leute dürfen leider nicht nachts hier schlafen, weil das hier in diesen Räumen nicht möglich ist. Aber die können sich mal ausruhen, gerade für Mütter mit Kindern. Da ist auch eine Wickelkommode. Und vor allen Dingen haben wir ja hier unsere Kleiderschränke. Und da halten wir Kleidung vor für Menschen, die nicht richtig bekleidet sind, die irgendwas brauchen. Ne? Genau, die was brauchen, nach Größen sortiert. Wenn die Menschen teilweise tagelang im Terminal schlafen müssen, bis eine Lösung gefunden ist, dann ist das so wichtig, dass sie eine Fließjacke anziehen, dass sie warme Schuhe haben, dass sie was für die Kinder haben, dann bekommen sie auch Decken, aber dass sie auch was Warmes zum Anziehen haben. Ja. Und wir brauchen alles. Wir brauchen Koffer, wir brauchen Rucksäcke. Wir halten hier sogar zum Beispiel Krücken, Gehhilfen vor. Wir haben teilweise sogar mal einen Rollator hier gehabt, weil wir werden das alles los. Es gibt immer eine Situation, wo tatsächlich dann jemand kommt und dankbar ist, dass wir einen Rollator haben, der ausrangiert worden ist. Alles Spenden. Theologie hat Bettina Janotta studiert. Seit 11 Jahren arbeitet sie an diesem besonderen Ort. Das ist ein besonderer Ort, das stimmt. Ich habe mir den vielleicht gar nicht so bewusst ausgewählt. Also es war diese Arbeit
von der man nicht weiß, was kommt. Und das ist halt am Flughafen so. Wenn man an anderen Stellen sitzt, ist die Arbeit sehr geregelt. Und hier ist dieses Lebendige und dieses, dass man nicht vorausschauen kann. Und ich finde immer es wichtig, genau an diesen Orten, die erstmal so toll und glänzend wirken, es gibt immer irgendwo eine Stelle, die nicht funktioniert. Ja? Und dann hier so einen Platz zu haben, genau hier an dieser Stelle, für die Menschen da zu sein, die in Not sind, das macht große Freude und ist sehr, sehr spannend. Vor ihrem Bürofenster parken Flugzeuge. Ganz in der Nähe ist auch Mario Hahn unterwegs. Das ist die Alpha 1. Er soll einen Flieger einwinken an dieser Position. Was ist das Besondere hier? Hier geht die Maschine mit der Nase bis zum Zaun und wird dann eingedreht. Schon losgefahren? Ja, kommt noch einer, oder was? Ist das kritisch? Komm noch. Das ist eigentlich nicht kritisch, wenn alles nach Plan läuft. Aber nicht immer läuft alles nach Plan. Die wird dann hier reingelotst, ne? Der fährt sein Auto besser weg da, dann steht er im Weg. Dann kommt er hier auf den letzten Drehkreis, A321. Dann wird er hier hart rumgenommen. Und dann dreht er sich hier so rum. Und wird dann hier auf dem letzten Balken auf Other Types abgestellt. Ich muss jetzt darauf achten, dass die Brücke angedient werden kann, wenn die Maschine steht. Und dass der nicht so weit nach vorne rollt. Das kann dann kritisch werden, dann kann der mit der Nase auf der Fahrstraße stehen. Dann wird es schwierig mit der Abfertigung. Ja. Position ist soweit in Ordnung. Der Brückenfahrer ist auch schon da, der checkt noch seine Brücke. Die Maschine ist seit 8 Minuten gelandet auf der Nordwestbahn und wird so in 2 bis 3 Minuten um die Ecke kommen. Da kommt die Maschine. Flug 175 aus Berlin-Tegel mit 152 Passagieren. A1 zählt zu den schwierigsten Abstellpositionen für Flugzeuge am Airport. Der Pilot muss mit der Maschine eine enge Kurve fahren. Dabei muss er aufpassen, dass er mit den Tragflächen nirgendwo hängen bleibt. 3 solche speziellen Parkplätze hat der Flughafen. Ohne Follow Me geht hier gar nichts. Mario sperrt auch die Straßen zur Sicherheit. Dann winkt er den Piloten ein. Sein linker Arm zeigt, wohin der Pilot lenken soll. Seine rechte Hand gibt das Kommando. Zügig weiterfahren, immer weiter. Jetzt langsamer werden. Vorwärts rollen. Noch wenige Zentimeter nach vorne. Stopp. Noch kurz warten, bis das Flugzeug gesichert ist. Danke und tschüss. Die Maschine wird an den Strom angeschlossen. Die Piloten können die Turbinen jetzt ausschalten. Erst dann darf die Brücke anrücken. Die Nase, also die Flugzeugspitze, steht nicht zu weit vorne. Mario Hahn hat die Straße wieder freigegeben. Muss halt überall drauf achten. Zurück zu Küchenchef Kai Liebert. Er plant bereits die nächste Woche. 300 Rindswürste, 100 Kilo Reis. Sein Büro mit Aussicht. Urlauber, die ihre Reise beginnen. Gern würde er mit einsteigen. Für mich ist es immer wieder interessant, wo die Flüge hier abgehen und die Busse, da steht halt immer drauf, wo es hingeht. Ne? Und dann kriegt man natürlich ein bisschen Fernweh und sagt, das könnte man im Urlaub auch mal machen. Oder wenn hier eine Maschine aus Japan steht und so, wo man noch nicht war, aber mal hin will, klar macht man sich seinen Kopf dabei. Ja? Aber am Anfang fand ich es noch viel, viel beeindruckender. Jetzt ist es natürlich schon viel Alltag dabei. Aber wenn man sich wieder mal drauf konzentriert, ist es immer wieder schön zu sehen. Ja? Zum Küchenchef kommen sie alle, auch Mario. Frühstückspause.
Erst müssen wir schauen, ob wir was kaufen können. Noch Geld drauf ist, 23 €. Sollte reichen für ein Brötchen. Hier sieht man ja, kann man sich was Schönes aussuchen. Zeit zum Essen hast du, also feste Pausen und so. Ja, haben wir auch, aber so ein Brötchen geht auch mal zwischendurch. Das sollte kein Problem sein. Oder mal einen Kaffee. Okay, wir haben Beute gemacht, jetzt geht's zum Kaffeeautomat. Beim Kollegen gibt's die besten Brötchen, schwärmt Mario Hahn. Und das Putengyros sei Weltklasse. Kaffee am Morgen, hat man was im Magen, wird man wach. 4 Tassen kippt er schon mal weg in den ersten 3 Stunden der Frühschicht. Einmal einen Milchkaffee. Im Winter auch gerne mehr. Hat funktioniert. Dann guten Appetit. Wenige Meter entfernt in der Großküche. Endspurt. Um 9 Uhr muss das Mittagessen stehen. Jetzt geht es langsam los. Jetzt müssen wir gucken, dass wir in 35 Minuten haben wir noch ungefähr, jetzt alles warm kriegen und nach draußen bekommen. Wir braten jetzt hier drüben noch die Piccata. Das ist das, was wir frisch machen müssen. Und die Spätzle-Pilzpfanne müssen wir noch frisch machen. Alles andere ist im Prinzip warm. Wir schauen jetzt mal eins einmal zur Probe, gucken, dass die Fetttemperatur stimmt. Hier steht zwar immer 200 Grad, aber das Fett hat dann vielleicht nur 170. So ganz genau ist es nicht. Und gucken, ob die Masse passt. Eventuell müssen wir noch ein bisschen Mehl dran machen und probieren mal eins, ob es schmeckt. Schweinefleisch in Eihülle soll heute der Verkaufsschlager werden. Also wir probieren jetzt das Piccata, ob das für uns in Ordnung ist oder ob wir noch was dran machen müssen. Dass vor allem das Salz und das Pfeffer stimmt jetzt auch. Ja? Und dass es schön nach Käse schmeckt. Der Renner gestern war übrigens das berühmte Putengyros, 800 Mal verkauft. Kann das die Piccata toppen? Naja, wohl eher nicht. Noch 18 Minuten. Noch nicht top. Noch nicht in Ordnung ganz. Das korrigieren wir jetzt einfach noch bei den ersten und dann haben wir es für heute Abend und für heute mittags auch. Das kriegen Sie jetzt aber noch hin für die 9 Uhr oder wie ist das? Für die 9 Uhr, die werden jetzt einfach kriegen das nachgewürzt von uns. Und die für 9:30 Uhr haben es dann tipptopp. So, wer war noch mal für die Gewürze verantwortlich? Was macht der gestrandete Musiker? Er wird die Nacht im Terminal 1 verbringen. Bettina Janotta vom Sozialdienst unterstützt ihn. Der junge Mann hat seinen Flug verpasst, weil die Deutsche Bahn Verspätung hatte. Wir laufen jetzt zur Gepäckeinlagerung, die ist ein bisschen weiter unten, damit er sein Gepäck für die Nacht los ist, dass er keine Angst haben muss, dass es gestohlen wird. Und wir haben so eine Vereinbarung, wer bei uns in Beratung ist, der darf das kostenlos einlagern, weil das sonst sehr teuer ist und die Menschen haben ja kein Geld. Deswegen gehen wir da jetzt hin. Manche Menschen schlafen eine ganze Woche hier, bis der nächste Flieger einen Platz frei hat. Das kommt schon ab und zu vor. Also ich würde sagen, so 1-2 Mal die Woche bleiben die Menschen im Terminal über Nacht. Wie verbringt man hier die Zeit über Nacht, wenn man hier bleiben muss? Das ist eine gute Frage. Ich sollte mal eine Nacht bei jemandem bleiben, dann weiß ich das vielleicht. Ich denke, solange sie können, laufen sie rum, sind unterwegs und irgendwann ziehen sie sich auf irgendwie diese Bänkchen zurück und versuchen, so gut es geht, zu schlafen. Aber die meisten sagen natürlich, sie sind übernächtigt am nächsten Morgen. Die schlafen natürlich nicht besonders gut. Ja. Nein, es sei keine Kinoerfindung, sagt die Wiesbadenerin, dass Menschen dauerhaft auf Flughäfen leben. Für 80 Obdachlose sind die Abflughallen sowas wie ein Zuhause. Die Theologin kennt sie alle. Der Amerikaner gibt seinen Koffer ab. Dann nehmen wir das wieder mit ins Büro. Das ist über. Gut, okay. Sie wollen noch einmal schnell ins Büro zurück. Es gibt wohl Neuigkeiten. 2 Kilometer entfernt ist die Zentrale der Follow-Me-Fahrer. Marius Bruder Frank Hahn meldet sich per Funk beim Schichtleiter Marius Gerlich. 166 ist die Mülltonne über. 166 die Mülltonne, jawohl. So, hat jetzt gerade ein Kollege Auftrag durchgegeben auf der Position. Victor 166 ist die Mülltonne überfüllt. Das heißt, der Deckel wird nicht zugehen, gehen wir davon aus. Und da wir jetzt einen stärkeren Wind haben, Windwarnung, es kann sein, dass der ganze Müll wieder rausfliegt aus der Mülltonne. Ist halt sehr schlecht für die Flugzeuge, für die Triebwerke, für die Reifen. Deswegen muss ich mich jetzt darum kümmern, dass es auch abgeschlossen wird.
Knapp 100 Müllcontainer stehen am Flughafen. Auch sie werden regelmäßig kontrolliert. Ich werde jetzt die Reinigungsfirmen anrufen, bestellen, dass sie die Säcke wieder rausnehmen und entsprechend die Mülltonnen sicher zumachen. So. Also Gerdi, schönen guten Tag. Folgendes, die Position Victor 166, das sind die Mülltonnen überfüllt. Besteht die Möglichkeit, da jemanden rauszuschicken, der sich das mal anschaut, dass mir da wieder die Victor 166. Super, danke schön, tschüss. Also Gerdi, guten Tag. Die Leitstelle. Okay. Okay, gut, schick sofort jemanden. Ein Notfall im Terminal. Bitte schön, tschüss. Ein Rettungswagen kommt aus der Innenstadt, muss in den Sicherheitsbereich. Die wollen aber ins Gebäude, in die Lounge irgendwo, wo das geht. Da kommt gleich interne Feuerwehr noch dazu. Vielleicht können die mal zeigen, wo das ist. Okay. Ein Passagier ist offenbar im Terminal kollabiert. Er braucht medizinische Hilfe. Zu Bravo 45 soll ein Krankenwagen gelotst werden. Mario soll die Sanitäter am Tor 75 abholen und zum Patienten bringen. Das muss jetzt alles ein bisschen schnell gehen. Man kann nie wissen, was das für ein Einsatz ist. Verkehrsregeln sind jetzt eher Nebensache. Scheint noch niemand da zu sein. Am Funk noch einmal der Schichtleiter. Ja? Seid ihr schon unterwegs? Wir sind im Moment am Tor 75 angelangt. Und jetzt warten wir hier auf den Krankenwagen, der kommt dann irgendwann um die Ecke und werden den schnell weiterlotsen. Zurück zum Flughafen Sozialdienst im Terminal 1, Bereich C. Bettina Janotta und ihre Kollegin kümmern sich um einen gestrandeten Passagier. Der junge Musiker verpasste seinen Flug nach Texas, sitzt fest, hat weder Geld noch Handy. Doch die Sozialarbeiterin hat die Freundin in Amerika telefonisch erreichen können. Also seine Freundin hat jetzt Gott sei Dank den Flug bezahlt und hat ihm das online gebucht und er kann morgen um 2:05 fliegen. Schön. Gut, das hat ja schnell geklappt. Super. Schlafen muss der junge Mann trotzdem im Terminal. Für ein Hotel fehlt ihm das Geld. Und eine Kreditkarte hat er auch nicht. Ja, dann würde ich sagen... Nebenan im Schrank Kekse, Wurst, Schokolade. Sie spenden noch ein Abendessen und Frühstück. Ich packe eben eine Kleinigkeit ein und das Wasser ist halt hier am Flughafen alles teuer. Deswegen zeigen wir ihm nach dem Supermarkt und dann kommt er bis morgen Mittag klar. Das reicht. So. 10 € habe er ja noch, sagt der Amerikaner. Der junge Mann ist sehr froh, dass Bettina Janotta und ihr Team helfen konnten. Bis morgen Nachmittag muss er irgendwie die Zeit rumkriegen. Dann kann er endlich in den Flieger nach Dallas steigen. Mit einem Tag Verspätung wird er seine Freundin treffen. Am Tor 75 wartet Mario Hahn auf den Rettungswagen. Da kommt er schon, ich höre die Sirenen. Die Sanitäter kommen aus der Innenstadt. 10 Rettungswagen hat der Flughafen. Sind jedoch alle im Einsatz, wird Unterstützung aus der Stadt angefordert. Sicherheit steht auch hier an erster Stelle. Besatzung und Rettungswagen wurden schon von der Airport Security durchsucht. Sie begleiten die Helfer zur Flughafeneinfahrt. Ab jetzt übernimmt Mario. Einmal quer über den Flughafen. Mit Mario Hahn vorneweg geht das. 3 Minuten brauchen sie zum Gate A50. Auch die Feuerwehr ist da. Die Wege im Terminal sind lang, viele Treppen, Hindernisse. Die Männer wollen helfen, falls der Patient mit der Trage zum Rettungswagen gebracht werden muss. Zurück zur Kantine. 500 Meter Luftlinie entfernt. 9 Uhr. Sieht so aus, als hätten sie es geschafft. Tomatensauce und Spaghetti, genau. Die dazu. ersten 100 Piccata, wenn auch schlecht gesalzen. Die zweite Ladung sei perfekt, sagt Küchenchef Kai Liebert. Egal, das Mittagessen steht, pünktlich. Damit es keinen Ärger gibt, wird vorgegeben, wie viele Klöße und Fleischscheiben auf jedem Teller landen.
Hier schreiben wir immer drauf, wie viel Stück wir davon geben, dass jeder auch die gleiche Portion kriegt. Ja. 3 Stück mit Soße. Ne? 7 Kantinen hat der Flughafen, 38 Köche und 140 Mitarbeiter sind in den Küchen beschäftigt. 300 Gerichte haben sie auf der Pfanne. Kai Liebert ist für die größte Kantine des Flughafens verantwortlich. Jeden Tag steht der Küchenchef auch an der Theke. Das ist ihm wichtig. Ausgeben auch, ja. Die ersten anfangen, um auch immer Gästefeedback zu haben, logischerweise, ob alles gut ist. Kann man hier immer auch sehr gut erfahren in der ersten halben Stunde auch. So, guten Appetit. Hi, Moje. Piccata ist der Renner, wie vorhergesagt. Einmal Piccata. 100 sind schon weg. Schon alle? Schon alle. Also das geht gut. Das geht gut, ja. Auch alles, was hier auf der ersten Position steht, ist eigentlich auch immer der Renner. Deswegen stellen wir das hin, was wir am meisten kalkuliert haben, stellen wir nach vorne. 30 Piccata, gut gesalzen, sind schon im Anflug. Und was mag er so? Mein Lieblingsessen. Die gibt's ja nicht. Nein, also wir essen ja auch alle hier von unserem Essen auch sehr gerne, logischerweise. Und ich werde wahrscheinlich heute Mittag die Piccata essen. Gehe ich davon aus. Hier haben wir jetzt auch hingekriegt, dass es schmeckt. Kai Liebert hat jetzt endlich Zeit für eine Pause. In 3 Stunden fährt er zu seiner Familie, dann dampfen die Töpfe daheim. Und dann wird zu Hause gekocht nochmal. Und ja, einen schönen Abend hoffentlich habe ich dann. Sie kochen also auch noch zu Hause, wenn Sie ganz immer, ja. Also für uns ist das auch zu Hause, ist das auch nochmal so ein Zusammenkommen, zusammen kochen, zusammen sitzen am Abendtisch. Das ist immer nochmal was Schönes, ja. Morgen früh um 6 Uhr wird er wieder in der Küche stehen, damit jeder Flughafenmitarbeiter pünktlich sein Essen bekommt. Dann gibt's Roulade, sagt er. Die geht auch gut, neben Pizza. Wie geht es dem Patienten im Terminal 1? Gate A50. Ein Mann aus Amerika hat um Hilfe gebeten. Nach 8 Stunden Flug war ihm schwindelig. Wir waren draußen auf der Krankenhaus. Mario Hahn hat die Sanitäter zum Unfall begleitet. Der Passagier fühlt sich wieder besser, sagt der Einsatzleiter der Flughafenfeuerwehr. Der wollte nur den Blutdruck gemessen haben. Das hat man halt oftmals, dass er nur quasi kleine Hilfeleistungen brauche. Und mehr war es dann letztendlich gar nicht. Also war kein medizinischer Notfall in dem Sinn. Mario fährt die Sanitäter wieder zum Ausgang des Flughafens, Tor 75. Gerade zur Ferienzeit sind die Rettungsteams am Flughafen ausgelastet. Dann kommt regelmäßig ein Rettungswagen aus der Stadt zum Flughafen. Mario blickt noch einmal auf das größte Passagierflugzeug der Welt. Dann hat auch er Feierabend. Nach 8 Stunden in seinem Bus. Ja, erstmal nach Hause und dann ausruhen und dann wieder Vorbereitung für morgen. Morgen geht's weiter. Nach einem Tag Lärm und Kerosinduft, auf was freut er sich denn da am meisten? Ja, die Familie zu sehen einfach. Schön nach Hause zu kommen, wenn alle da sind. Es gibt was zu essen, hoffe ich doch. Und dann wird relaxed. Noch 1 Stunde Autofahrt liegt vor ihm, bis er zu Hause ist, in Limburg. Und nächsten Mittwoch Frauenpower im Cockpit. Gewitterfront und Verspätungen. Ein Flug mit Hindernissen. Vor einer Minute war ein Abflug quasi. Und das sehe ich noch lange nicht, weil jetzt immer noch Passagiere einsteigen. Und 500 Tonnen am Haken, unterwegs mit dem Flugzeugschlepper. Es sind so viele Autos und Fahrzeuge unterwegs. Da muss man immer höllisch aufpassen. Mittendrin. Flughafen Frankfurt. Nächsten Mittwoch um 21 Uhr.